Hallo und willkommen zum 51. Video von 3 Minuten Deutsch. Heute werden wir mehr über die Zeitformen sprechen, die ich euch in dieser Serie beigebracht habe. Ich werde euch einen Zeitstrahl mit den Zeitformen zeigen. Unser Zeitstrahl sieht so aus. Wir beginnen im Präsens, da das ist, wann wir diese Serie begonnen haben. Wenn etwas gerade passiert oder öfters passiert oder wahrscheinlich irgendwann noch einmal passieren wird, sagt man das im Präsens. Ich esse. Nom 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 nom. Ich esse. I am eating. Wenn etwas schon passiert ist, ist das die Vergangenheit. Man kann das entweder durch das Perfekt oder das Imperfekt ausdrücken. Im Imperfekt konjugiert man einfach das Verb, aber im Perfekt verwendet man eine Form von entweder haben oder sein und ein Partizip Perfekt. Die Bedeutung von diesen Sätzen sind fast gleich. Sie unterschieden sich nur mit verschiedenen Dialekten. Ich aß. I ate. Ich habe gegessen. I ate. Wenn etwas gerade vor einem anderen Ereignis in der Vergangenheit passiert ist, verwendet man das Plusquamperfekt, um das auszudrücken. Das Plusquamperfekt sieht so aus, als ob das Perfekt und Imperfekt ein Baby gemacht haben. Man verwendet die Formen von haben oder sein wie im Imperfekt und ein Partizip Perfekt wie im Perfekt. Ich hatte gegessen. I had eaten. Wenn etwas noch nicht passiert ist, aber es ist wahrscheinlich, dass es bald passieren wird oder irgendwann passieren wird, verwendet man das Futur. Man kann es mit dem Verb werden bilden oder einfach nur mit einem Zeitwort. Ich esse später. I'll eat later. Ich werde essen. I will eat. Es gibt auch Futur 2, in dem man etwas zeigen kann, das vor einem anderen Ereignis im Futur passiert sein wird. Man bildet das Futur 2 mit einer Form von werden, ein Partizip Perfekt, und ein Infinitiv von entweder haben oder sein. Ich werde gegessen haben. I will have eaten. Jetzt versuche ich, diese Zeitformen gleichzeitig zu verwenden. Ich esse jetzt, denn ich habe nichts gegessen, seitdem ich gestern Mittagessen gegessen hatte und ich werde nicht noch einmal essen, bis ich morgen zu Abend gegessen haben werde. I am eating now because I haven't eaten since I had eaten lunch yesterday and I will not eat again until I will have eaten tomorrow evening. Wenn du etwas über die Zeitformen lernen willst, gibt es Links in der Beschreibung für die Videos über jede Zeitform in diesem Video. Ich habe auch Arbeitsblätter für diese Zeitformen gemacht. Du kannst es bei meiner Patreon-Seite herunterladen. Es gibt dort auch andere Arbeitsblätter für fast jedes Video, das ich in den letzten paar Wochen hochgeladen habe. Es gibt auch Drehbücher der Videos und die Folien der Videos. Alles ist bei meiner Patreon-Seite zu finden. Es gibt einen Link in der Beschreibung dafür. Das ist alles für heute. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!